Die letzte Hürde vor der Liga steht bevor. Die Siegesstraße. Und willkommen zurück hier zu Pokémon Omega Rubin. Ja, wir sind auf einem guten Weg, Freunde. Und jetzt mal gucken, was uns... Alter, das ist schweinemäßig dunkel ist. Vermutlich auf YouTube gar nichts mehr. Sorry dafür. Aber da in Pokémon noch Blitz beizubringen, macht gar keinen Bock drauf. Und deswegen muss ich jetzt da ein bisschen gucken, wie ich das am besten mache. So, up. Und zur Seite. Da muss ich mal gucken. So, dürfte eigentlich nicht mehr viel besonders. Doch, hier ist noch ein Item. Ein Hyperball. Mir fällt gerade mal so auf, ich brauche noch ein besonderes Pokémon und so einen Flunkiefer muss ich noch fangen. Denn das gibt's bei Alpha Surfy hier nicht. Okay, da kommen wir noch von der anderen Seite her. Was bist du für ein Pokémon? Oh. So eins brauche ich nicht. Nö. Hariyama ist gar nicht notwendig. Was ist denn hier noch los? Da ist irgendwie noch ein Pokéball dahinter, was? Der AP Plus. Das Genial daran ist, eigentlich ist so dunkel, dass du ja Blitz brauchst, aber wenn du den 3D ein bisschen nach unten schwenkst, also sprich natürlich mit dem Oben-Bildschirm zu dir heran, dann geht es auch ganz gut ohne Blitz. Und da haben wir eine ältere Schachtel, sag's mal so, sorry dafür für den Wortgebrauch, die wohl ein bisschen mit Drachen zu tun hat. Ein Glückssträhnen nimmt hier und jetzt ein Ende. Hat Schicksal besiegelt. Oh mein Gott, was will die von mir? Und so kann man sich mit dem Drachen irren. Wohl, passt gerade. Um euch mega Buttelanas besondere Fähigkeit zu präsentieren. Ihr wisst ja, wir haben jetzt die Rückkehr beigebracht und wenn wir die Mega-Entwicklung machen, bekommt ihr eine neue Fähigkeit und zwar Zenithaut. Tja, und damit wird jede normale Attacke zur Flugattacke. Cool, wa? Chewy Testo, gleich nochmal, kein Problem. Und auch der ist jetzt mal fällig. Oh Mann, ey. Der will nicht mehr. Sehr schön. Ja, alle werden immer wieder stärker. Nein! Das ist eine traurige Omi. Das lebt irgendwie nicht so oft, aber habe ich mit meinem Spruch das so guten Ton angegeben. Ja, dein Träum vielleicht. Ein wieder hell, Gott sei Dank. So, da geht's wohl irgendwo anders hin. Servus. Bisher habe ich es mit Ach und Krach geschafft, aber das letzte Stück zieht sich wie Kaugummi. Ja, der muss es ja wissen. Der Edgar. Ein Flunkiefer, das brauche ich unbedingt noch. Oh Mann, hey, Flunkiefer, was soll denn? Schere macht? Doof. Aber ich habe ja Erdbeben drauf. Für nervigen Stahlpokis. Außerdem ist er ja auch noch ein Feentyp, also von dem her muss er weg. Denn mein kleiner Drache hat ein bisschen Angst vor Feen. Naja, nur ein kleines bisschen. Ist auch echt voll fies, dass Drachenattacken keine Wirkung haben auf Feen. Und das Elixier. Okay, da geht's wieder runter. Wo geht's denn hier entlang? Das könnte... Ne, wieder auch wieder so ein... Verdammt. Ich sehe gar nicht, was das für ein Pokémon ist. Wer bist du? Bleib stehen! Bleib stehen! Hey, ich will nicht auf den Arsch gucken. Komm her! Herr Kinja ist ganz schön entschlossen 3. Das wollte mir schon Kampf vielleicht schon ein bisschen mehr.
Hilfe! Ein Raubbein namens Zack. Oder Zack. Hundemann. Feuer Unlicht wäre wieder mal Airbeam Time, aber ich glaube, nette kleine Drachenklaue haut auch ganz schön rein. Hundemann. Yeah, Mann, Level Up für Blackie. Und die Werte, hey. Ein Tengolis kommt selten allein. Aber das muss man entwickeln, wa? Mit extra Stab. Nein! Ah, verdammt! Was ist jetzt los? Wollt zweimal runterklicken? Macht plötzlich ein 3DS nur einmal? Nein! Weggeflogen. Ja, wer kommt jetzt? Ja, da hat sich ja voll gelohnt, dazu Mirel. Tja, ja, friss mal eine Kaskade! Macht mehr schon als ich dachte. Was? Der Orkan trifft eben leider nicht immer. Ey, wieso gehen wir dazu mir hier noch ein Tengulis, ich glaub's nicht. Nach bist du Marsch, ja, ja, du. Oh, jetzt kommt er doch noch. Und dann Sumerel ist verwirrt, das darf nicht wahr sein. Jetzt, wo ich so knapp davor bin. Oh, voll in die Schnauze. Komm schon, Surfer tut's auch. Ein Grasmix, dann mix mal das Gras. Oh oh, ouch. Ja, so viel dazu. Dabei sah es so gut aus, unser kleines. Naja, dann schon lange nicht mehr. Weil immer noch der Eisstrahl. Verflucht nochmal, wo war denn der schon wieder? Warum hier noch Eisstrahl für Kai? Ja, ja, ja. Eine Kraft mit Kampf ist doch immer wieder nice. Da wird du glatt unterschätzt. Dein Fehler. So, ja. Jetzt wieder runter, meine Güte. Es wird wieder stockdunkel, es ist gerade auch nichts mehr. Hallo? Oh. Das ist ein Doppelpärchen. Wen habe ich gerade ausgerüstet? Blackie, Logok. Zwar keine schlechte Kombi. Also gerade nur von irgendwann Blackie auf Flug-Pokémon, das könnte ich eigentlich mit Erdbeben, aber natürlich Chaos geht da wiederum nicht. Mach's trotzdem so. Wegen Steinhagel. Da wird trotzdem beide. So, wir können. Außerdem sind wir unschlagbar, so schnell wirst du uns nicht mehr vergessen. Du bist ein niedriger Trainer, wie lange du wohl meinen Attacken standhalten kannst. Länger als du denkst. Das garantiere ich dir hier. Ah, die beiden Fossil-Pokémon ihrer Endstufe. Mal gucken, sind ja beides Käfer zum Teil. Auch Gestein-Pokémon, war. Das ist auf dem Erdbeben jetzt hier genial, aber das ist mir Chaos nicht zu danken. Obwohl vielleicht, ja, kann man was anderes testen. Ich weiß, es ist natürlich Kamikaze, aber ich will was testen. Megapower plus Steinhagel. Stolos, Chaos natürlich. Mega Chaos. Dann habe ich einen Stahltyp, das heißt nur noch einmal Damage. Genau, ist das sehr effektiv, also macht es normalen Damage. Dank seiner Filterfähigkeit. Die Kombi klappt also ganz gut. Haben Sie? Hab alles vergessen. Das war aber anders geplant. Ja, doch. Reicht auch so locker. Ja, muss schon sagen, dieser Filter von Mega Stolos natürlich allgemein, der ist schon echt Hammer. Hammer. Ist voll Hammer.
Oh, wie kann das so geschehen? Das war wohl meine Schuld. Tut mir furchtbar leid. Ach Leute, shit happens. Es könnte schlimmer sein. Zwar nicht viel, aber ein bisschen. So, gehen wir jetzt direkt drüber oder erstmal runter, weil hier gibt es ja auch noch etwas. Und jetzt? Ist das... Nein, das ist Psychokinese, verdammt, dabei wollte ich einen Eisstrahl. Wo ist ein Eisstrahl schon wieder? Ich habe echt vergessen, wo der war. Gibt's doch nicht, Mann. Ich muss den kaufen. Nee, den Eisstrahl natürlich nicht, den findest du ja so. So eine Donnerblitz und Flammenwurf. Blizzard, Feuersturm und Donner, die kann man ja kaufen. Die TMs. Wo ist bloß der Eisstrahl hin? So ein Mist, so ein Mist. So. Da sind wir wieder. Für unnützes Gerät, aber keine Zeit. Zeig mal lieber, wie motiviert du wirklich bist. Dann teste mich doch die Experte Ingmar. Ingmar. Caradonis. Der ist zwar ziemlich stark im Grunde genommen, aber bei 12 Level minus braucht es keine Mega-Entwicklung. Tschüss. Bitte. Du bist motiviert bis in die Haarspitzen. Ja, wenn du sagst. Was haben wir hier noch Schönes? Der hat das versteckt hinter 2 Felsen. Ich weiß es ja gerade nur den einen. Scheiße. Aber gleich müsste ich das Item zu Gesicht bekommen und es ist der Flammenwurf. Ah nein, ich wollte einen Eisstrahl haben. Shit, shitty, shitty. Wo ist jetzt der Eisstrahl hin? Na, oder so eins. Braucht doch kein Mensch. Schon wieder einer. Ich habe gemeinsam mit meiner ganzen Familie trainiert. Ich werde gegen niemanden verlieren. Aus gegen uns. Aber macht nichts aus, denn es geht allen anderen NPCs auch so. Gerade noch gerettet. Sonst wäre es ein bisschen hochkotzig gewesen. Elektro, ich meine, hallo, gut, ich bin zwar ein Flugtyp, aber trotzdem keine Chance. Danke, Erdbeben. Ein Flugpunkt mit Erdbeben. Welche Ironie. Schluck weg. Naja, du schluckst mich, dann bin ich weg, oder was? Nee, andersrum. Mal leer schlucken und schon ist er weg. Jo. Und Level 60 für Blackie. Alter, 5 im Angriff. Wie stark wird denn der noch? Machen wir nochmal Kai oder Kokiri. Logok ist ein Feuer-Pokémon. Lampivian. Ja, das ist natürlich so, ja. Da fehlen mir gerade die Worte. Melothek. Ja, Mann, ich hab's drauf. Das glaubst du aber auch nur selber. Tschüss. Schön heiß. Flampiven hat zwar Power, zumindest im physischen Bereich, und ist auch schnell, aber alles andere ist für den Arsch. Wahrscheinlich in der Familie, das ist unmöglich. Aha, das war doch der Typ von dem Haus und Siegers. Ich soll nach Hause gehen. Nö, bleib ein bisschen. Vielleicht kann ich dich nochmal platt machen. Oh, das ist noch ein Drachen. Trainer, ja, hätte ich jetzt bloß einen Eisstrahl. Mann. Habe ich Chaos? Ja, natürlich Garde war nicht dabei. Also sprich Atomic. Man muss auch Blackie lassen, geht nicht anders, weil alles andere wäre mir sonst zu riskant. Da Pokémon sind die allerstärksten, wenn wir an die eine Exempelstatue nehmen, ist das zu beweisen. Oh mein Gott, er will an mir eine Exempel statuieren.
Okay, Siedler King hätte er ruhig Kokiri schicken können. Drache waren mal stark, sind natürlich grundsätzlich immer noch, aber halt, habe ich jetzt hier den stärkeren Drachen. Vor allem mit den EVs und DVs. Ja, ich glaube ja, unser Blackie hat 4 DVs, oder waren 3, so das ganz richtig erinnere. Du! Ja, ich bin auch ein Drachenprofi. Haha. Was anderes schon wieder? KP, Angriff, Initiative und glaube ich noch Verteidigung. Hier geht's nirgendwo weiter. Toll. Hat sich voll gelohnt, Mann. Das Verarschen. Ich glaube, es war doch so. Ich hab's so irgendwo notiert, aber natürlich nicht gerade hier auf der Hand. Stock höher. War eigentlich wieder Licht. Ja, sorry Leute dafür. War halt ein bisschen nervig. So, jetzt kommt endlich wieder mal Kokiri zum Zuge. Das ist schon lange nicht mehr. Ich mal dabei bin mal keine ganz kurz die Attacken wechseln, weil es sieht, was da unten ist, stört mich ein bisschen. Schon besser. Also Siedewasser, Kraftreserve, Kampf, Toxin und nachher am besten noch Eisstrahl war. Wenn man Klagen hier ist schon cool, aber ich will vor allem mit dem Viech angreifen. Und dann mit Toxin ein bisschen nerven. Das müssen ziemlich die letzten Doppeltrainer hier sein. Chaos hier, dort passt. Wenn mal Full Bricks Time war. Wie im Anime. Tengolist und Stolos. Oha. Kampf und Psycho. Naja. Gut, Kampf. Oh, verdammt, ich habe ja Hilfe. Also dann, mach erstmal. Der muss eher weg. Dann mache ich doch mal. Der Mega Time wegen Filter. Chaos! It's Mega Chaos! La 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 la. Jo, man trifft und tschüss, Rasaf! Die Einsicht dieser Expertengürtel echt noch cool. Oh, hat der eine Verteidigung. Wie sieht es denn speziell aus? Plus machst du einen Eisenschweif. Ja, schon viel besser. Und ein Level Up für Kokiri. Ja, der hat den Wert nach Zimmer zu kämpfen. Wir müssen echt auch mal die EVs erteilen, wa? Denk vor allem mal auf Spezial. Also im Sinne von Orkan, Finster Aura behalte ich und dann halt Blättersturm kommt durch Energieball weg. Die 4. müsste eigentlich Kraftreserve sein und natürlich auch einen guten Typ dafür. Im Sinne von Gestein zum Beispiel oder Boden. Dummerweise kann er keine Stein, kann Erdbeben, kann auch nicht lernen. Natürlich doof. Ja, müssen wir also nach kurzer Liga gucken wegen Kraftreserve und so, das geht dann schon noch. Was ist ein Flunkiefer? Weil mal Makuita war. Ja. Immer der gleiche Rotz. Freunde, wir sind bereits am Ende der Siegesstraße. Jetzt kommt so noch ein einziger Kampf kommt noch. Und das ist ein ziemlich epischer Kampf. Zum Glück sitzt da auch 5 Pokémon an, das heißt, es passt gerade ziemlich gut. Wo ist das Teil jetzt? Ah, hier. Ein Eisen! Nö, aber auch nicht mehr. Ein Wasser zwar schon noch. Ja, man sieht ja richtig, man kann ja noch ganz kurz surfen. Nach hier gibt es noch ein... Gibt es einen TM noch hier oben? War das vielleicht der Eisstrahl? Ich bete dafür. Ja, so eine TM, so weit liegt schon mal richtig. Komm schon, Eisstrahl! Nein, es ist Kreuzschere. Scheibenkleister.
Ja, danke. Kreuzschere. Natürlich schon eine coole Attacke. Ist ein Käfer und ziemlich stark. Und Käfer selbst kann man noch gut gebrauchen im Team, aber... Oh. Oh! Ohoho! Wobei Kreuzschere Käfer ist ja gegen Pflanze, Psyche und Unlicht, wa? Als Alternative zu Kraftreserve Kampf. Und so was? Ja, und zwar gegen Blättersturm. Ja, ist sowieso der physische Angriff momentan noch höher bei ihm. Gut, dann passt das so. Dann haben wir eine Pflanze, wir haben eine Flug, eine Unlicht und eine Käfertag. Das sind damit eigentlich ziemlich gut gerüstet. Zumindest gegen vieles. Aber leider nicht gegen alles. Ja, dann sonst nichts mehr. Okay, Freunde, sollen wir das echt noch machen, diesen Part? Ich weiß nicht so recht, Wie sieht es jetzt eigentlich mit der Planung aus? Wenn wir ganz kurz. Das ist Part 67. Doch, der Kampf muss jetzt noch sein. Gut, machen wir ein bisschen Überlänge. An erster Stelle. Ja, klar, ist direkt so. Dann noch auf Speichern. Freunde, es wird Zeit. Und zwar für einen alten Freund. Okay, hier ist auch nichts. Ganz genau. Oh, hallo Michael. Kein geringer als Heiko. Du bist bestimmt überrascht, mich hier zu treffen. Danke, dass du dein Versprechen von damals eingehalten hast. Dass ich bisher geschafft habe, danke allein dir, Michael. Ich konnte nur so stark werden, weil ich damals gegen dich den Kürzen gezogen habe. Du und dein Pokémon-Team habt bestimmt auch viel zusammen durchgemacht. Wir haben uns alle deutlich verbessert. Allein dir hier gegenüber zu stehen, reicht mir diese Stärke mit jeder Phase meines Körpers zu spüren. Aber... Das ist doch mal eine geile Mucken. Die werden wir künftig noch öfters hören. Und zwar... verrate das noch nicht. Das verrate ich noch nicht. Aber eins sage ich dir. Nochmal werde ich nicht verlieren. Ich werde diesen Kampf gewinnen. Für die Pokémon, die mir Mut und Kraft gegeben haben. Okay, es geht los. Ich finde die Musik so der Hammer. Ihr habt gesehen, er hat einen Megastein. Los, Altaria! Nun gut, Kokiri! Du bist dran. Oh, ein Drache, toll. Dracheflug. Kokiri, Finstaura! Altaria! Ja, die Musik, die ist ja so geil, Mann. Eine Koro, ein Normaltyp mit Fee. Wir können es mal herausfinden, wa? Soll das wirklich? Das wäre... Na gut, mach's mal. Kokiri kam zurück, Mann. Jetzt ist Blackie an der Zeit. Eine Koro! Drachenklaue, Blackie! Oh, doch ein Feentyp. Tschüss! Eine Koro! Magneton! Ein Elektro-Pokémon! Ich muss sagen, Stahl gegen Stahl. Blackie kommt zurück. Du bist dran, Chaos! Magneton, Magneton. Keine Chancen, es ist Mega-Time. Oh, verdammt. Nein, bin zu früh. Nein, du musst meinen aufheben. Scheiße, ich Trottel. Ja, na. Gut, ist egal, hab's schon vergeigt. Er hat's überlebt. Oh, verdammt. Das tut richtig weh, Mann. Das finde ich überhaupt nicht cool. Die treffen vielleicht nicht die Attacken, also doch. Wieder mal den Kraftkoloss.
Lalalala. Und da geht er voll zu Boden. Das tut doch weh, sogar den Hoden. Was? Und ein Roselia ist auch mit dabei, Mann. So, wir haben bereits 3 gehabt. Ja, mach jetzt mal Kai. Denn das muss leider sein. Roselia. Was mach ich jetzt bloß? Kampf gegen Gift bringt nicht viel. Gift bringt sowieso nichts. Sieht im Wasser. Ich hoffe, dass es verkokelt. Das tut es aber dummerweise nicht. Oh Mann, was haben wir nur für ein Pech? Regeneriert sich die Sau. Wow, Alter. Jetzt reicht's. Siedewasser, volle Power. Roselia. Der steht so schnell nicht mehr auf. Du. Yeah, Mann. Nochmal Spezialangriffspower. Galagladi. Und jetzt wisst ihr auch, wieso ich damals mich für ein Gardevoir entschieden habe. Also, entschieden haben soll, was auch euer Wunsch, aber wieso es unbedingt ein Gardevoir sein musste und kein Galagladi, weil es bereits Heiko hat. Ja, jetzt sollte dann die Mega Evolution einsetzen, aber ich hab's voll vergeigt. Das Viech ist Psychokampf, also das wird ziemlich übel. Galagladi. Mega Galagladi. Ich hab's vergeigt. Feuerfeger! Es ist trotzdem voll im Arsch. Und es ist vorbei. Ah, Man muss zugeben, das sieht schon ein bisschen erwachsen aus so. Ach Heiko, der arme Heiko, der jetzt voll deprimiert ist. Wir werden es erfahren im nächsten Part da hier bei Pokémon Omega Rubin. Dann geht's ab zur Liga, definitiv. In diesem Sinne, bis dahin und ciao zusammen.